Berichte der Verlobten. Welche Verlobte? Eine Verlobte. Aha. Wo soll denn die sei? Ja, wie schaut denn aus? Wo is die Verlobte? Ach, da unten. Die is ja gleich da unten. Wessen? Sie da. Und da los. Oh. Ich mein, ich renn a bissel durch, hä? Miss, I don't... There's no easy way to say this, but I found your fiancé's body. The Vory killed him over some rigged bets. No. No. No! Derek! I arrested the man responsible. He's in jail now. And that doesn't bring Derek back, but at least the guy who did it will pay. Thank you, officer. Thank you. Er wird bezahlen, ja gut. Wahrscheinlich zahlt er grad sei Kaution und kommt nach 2 Wochen raus. Ja, da würd ich sagen, gehen wir zurück zur Börse. Die blöde Börse. Da gibt's leider keine Schnellreise, gell? Da muss ich immer da viere. Pass auf. Ja, warte mal. Was war denn da hinten? Ach so, die Mutanten. Der Untergrund. Nach links. Nach links, sagt er. Gehen wir da hinten. Jetzt gehen wir einen Umweg durch den Untergrund. Das geht schon mal. Mein Gott, schön. Dem fehlt was. Nicht nur das Hirn. Wer? Wer schreit? Also, sie da. Ach, das ist der Untergrund. Da waren wir schon mal. Da haben wir uns mit den Viechern abgeplagt. Oh Gott, nein. Da geh ich nicht hin, vergiss es. Strecke. Das Problem wird sein, dass ich da hinten muss, oder? Weg das. Scheiße. Ich glaub, andersrum geht's nicht. Wobei schon. Da war der andere Weg. Oder wir probieren's. Wo waren's denn? Nein, hör auf. Da wollt ma hinten. Vielleicht sollt ich einfach mal zwischenspeichern, ha? Moment. Seht das? Auf ins Gefecht. Oder auf ins Verderben. Wo ist der Große? Nicht der Schlimmste. Komm, greif doch. Haut es ei. One hab ich. Nummer 2. Oh. In die Schnauze. Hau um. Jawohl. Kein Großer. Wie gibt denn sowas? Pass auf. Eine kleine Kiste. Mit lauter Scheißdreck. Die kriegen wir nicht auf, gell? Beyond my skill level. Das übersteigt meine Fähigkeiten. Und da geht's munter weiter. Na gut. Damit kann ich leben. Mit die Kleinen kann ich leben, sagt er. Grad mit die Großen nicht. Die werden auf Dauer lästig. Weg das. Es gibt zumindest Erfahrungspunkte. Schutt, Leder und Elektroschrott, ja gut. Wie immer halt. Aha, Maulwürfe. Jetzt müssen die da hinten gehen. Speichert einmal. Ja, um Gottes Willen. Was soll denn das sein? Soll denn das sein, ha? Tödliche Ranken. Ach, das Ding ist schön. Was ist das, eine Zecke? Haben wir gleich. Eine Zecke. Wo's nicht alles gibt, ha? Pass auf. Das ist der Händler oder Schmuggler. Was war's denn? Moment. Ein Schmuggler. Kumpel, warte mal. Jetzt einmal beklauen, gell? Jetzt können wir reden. Nein, noch nicht. Ja gut. Nix mehr. Dann tun wir mal quatschen. Here we are. Couple of idiots looking for a way out. So desperate they'll fall for anything. That really what you think's going on here? Why? You gonna resist? If that's the case, we'll just kill you then. Was sagt er? Töten? Bist du blöd geworden? Ich wollt nur quatschen. Aber wenn er so möcht, dann kriegt er's. Die Sau. So, das wird. Geh doch. Der Obermacker. Hey, no, stop, stop! Here's your serum. Take it back. I'll stop. Anything you want, just let me leave. Pass auf, ein Schmuggler. Was tun wir mit dem? Tu ihn weg. Sorry, I'm not the lenient type, especially not with those who don't give leniency to others. Only thing you deserve is to die. Der Schlugner. Weg das. Stufe 15. Was hat denn dabei? Ein gezackter Krummdolch. Wow. Plus 15, allerdings ist er schlechter als meine aktuelle Waffe. Was hat denn er? Eine Technikerjacke. Aber die Pistolen kann besser sein. Pass auf. Jetzt schauen wir mal nach. Eine Präzisionspistole. Die wird die neue. Nehmen wir die da. Pass auf, die da weg. Die genauso. Meine Fähigkeiten. Jetzt bauen wir. Was bauen wir aus? Der Gauner ist eigentlich der Beste, gell? Der Gauner-Stil. Ja, dann nehmen wir halt. Das da, gell? Das Blöde ist, ich brauch nur einen Punkt, um erst einmal ein Upgrade zu kriegen. Scheiße. Ja gut. Ein bissel dämlich gemacht, gell? Ja, war das alles? Mehr nicht? Wo sockt er dann? Finde den Schmuggler im Untergrund, ja und? Der is dot. Den hab ich grad erschlagen. Ja, was möcht er? Ja gut, scheiß drauf, gehn mer. Kann er mich gern haben. Was gibt's denn da oben? Eine Werkbank, kann das sein? Was da suchen, was denn? Das da? Kein Gegenstand. Die Werkbank, wo is die? Da schau her, kann ich los. Wobei bei den Technomancer relativ wenig los is, gell? Muss ma dazu sagen. Stufe 2, kann ich net. Da bin ich einfach zu blöd. Da geht's außer. Ich wollt eigentlich zur Werkbank. Wo soll denn das sein? Aufsperren. Wo geht's da hin? Zumindest muss ich net umgehen. Scheiß drauf. Gehn mer da her. Vielleicht können mer irgendwas upgraden. Oder net. Ein Hackbeil. Was hat denn er? Ah, der braucht das net. Ja gut. Dann halt net. Ein Stachelschild. Pass auf, das tun mer weg. Haben mer doppelt. Das Stahlschild kann ich erst benutzen, wenn ich Stärke 3 hab. Das is auch weg. Der Bergarbeiterhelm, weg damit. Was haben mer denn da? Kadettenhandschuhe. Plus 24 und die da? Anforderung. Plus 1 Kraft, scheiße. Ich hab ja nix. Ich bin ja so arm. Oh oh. Vorsicht. Speichern. Ach so, die kennen zu mir. Stufe 3. Noch schlimmer. Pass auf, da geht's wieder auf. Vom auf. Oh, ich seh's schon. Mein Vorankommen is wieder mal bei null. Ich sollt öfter die Hauptmissionen machen. Pass auf, ich hab gesagt, da einer geh. Einen Plan schmieden. Jeffrey. Ready to try your plan out? Ha! Yeah, absolutely, Lieutenant. All right. Just out on a stroll, right? Yeah, just a stroll. He won't suspect anything. Let's head out this way. Ja, da bin ich gespannt. Wo gehn mer hin? Ja, was jetzt? Ach, da auße. Um den Spion anzulocken. Der Spion, der mich liebte. We should probably go right now. Don't tell me we're following that idiot. We can head down this alley and over towards the archives.